JBG, Mutterficker. Die Crew, die dich wegbombte. Aus komm, lass paar Mütter ficken. Wurde ne Geschäftsbranche. Damals im Rap-Genre. Verkaufte niemand CDs. Die kamen wie ne Armee. Und haben G-Rap geprägt. Wurden immer noch wie Wintersportler. Schief angesehen. JBG, Farid Bang, Boss, warum featurest du den? Ich ließ die Kritiker stehen, sie fanden den Rap niveaulos. Wir haben im Tech die Modus ihre Theorien widerlegt. Den Markt hier wiederbelebt. Mit JBG zwei Ergebnis harter Arbeit, uns wurde nix in die Wiege gelegt. Wir gingen den widrigen Weg, haben bei Beef die Kollegen in dieser Szene einfach übertrieben. Niedergemäht. Sind jetzt die Leader im Game. Haben keine Ferien gemacht, sondern Imperien geschaffen. Und mehr Bizeps denn je. Die Mios liegen im Safe. Was für Riesenbudgets. Bruder, was sind 80.000 für ein Video drehen? Ja. Mois, wenn ich ein Jahr meine Steuern nicht bezahle, reißt es Deutschland in eine Staatspleite. Und Krisen entstehen. Und selbst wenn mal ein Jahr ohne Releases vergeht, haben wir Einnahmen am Ende, wie ein Kirchengebet. Läuft bei dir, Bruder. Läuft bei dir, Bruder. Bist du satt? Niemals. Guck, was aus Deutschrap wird, Bruder. Nur noch weiter, nur noch Fotzen, nur noch Krüppel im Business. Es wird Zeit. Für was? Wieder paar Mütter zu ficken. Wir rattern wieder durch die Szene. Yeah. Restlos-Hammer-Style. JBG 3. Untergang des Rap-Newcomer-Hypes. Sie rappt von Kokaina. Macht auf Stoffverticker und Pimp. Das sind nur aufgesetzte Rollen. Wie die Lockenwickler von Grin. Der Opfer-Ficker, der King, den ihr nicht featuren könnt. Der die Silbe gezählt in die Beats stampft, die danach per Hip-Hop trennt. Und während plastisch wieder mal Weed-Blunts am Fließband könnt. Wirst du in Tempelhof rasiert wie ein Shaolin-Kampf, Mensch. Also was guckst du so? Mob, geh mir deine Mutter holen. Dein Tape gibt's nicht bei Amazon, sondern bei armer Nuttensohn. Ich zieh Butterflies und Lars kann nicht mal mehr gehen, denn der King sticht in die Seen. Den Schiffskapitän, sick in the brain, Netflix und chill mit der Braut vom Sido. Rumfingern beim Film gucken, Daumen Kino. Sie will sich Spermasprung kaschieren und sagt mich, hast du Handtücher? Nee, aber da drüben steht San Diego, also Schwamm drüber. Yeah. Was los, die ganzen arschgefickten Stricher, macht japanische Gesichter. Die Anime-Entwickler, den Teil 3 setzt noch ein drauf. Scheiß auf zeitgemäßen Sound, vibrig Sound, damit pushst du dich vom Drei-Box-Training auf. So gedröhnte Hurensöhne machen auf Coca-Schmuggler, doch gehen euch total unter wie Royal Bunker. Die letzten aus der Saiyajin-Familie. Familie! Deine Kleine liebt den Dreier wie Shakira. Caroline Kebekus macht auch paar Witze. Doch wer dich Note fickt, ist zu faul zum Wichsen. Die Huso-Killers, meine Hublot glitzert. Ey. Du siehst uns mit dicken Catchen wie Sumo-Ringer. Ey. Und du meinst, du kriegst von paar Blowjobs. Doch ich krieg von deiner Mutter paar Blowjobs. Zu viele Rapper, die mir zu viel Kies verdienen. Auf den Nacken von Franzosen wie Guillotinen. Mach dir für deine lächerlichen Texte Skizzen. Ich mach mir höchstens Stichpunkte beim Testo spritzen, ich will Rapper ficken. Fick dein Künstlerstatus. Und wieso heißt du rückwärts Anus? Ja, kalt. Euer Hype ist bald vorbei, ich versprech diesen Act. Bin wie Beschick das Back und mach Rap wieder Rap. Ah, Stress mit uns war ne scheiß Idee. Ich hab euch alle schon gefickt, nur noch einer fehlt. Setz die Krone an und die Sturmmaske auf. Leg das Zepter zur Seite und die Kugel im Lauf. Tausch den Platz im Thron gegen den Sitz im Benz. JBG 3, Weg frei. Klick, klick, Bang. Ey, yo, der Stehnacken zu breit für die Sturmmaske. Ey, yo, der Stehnacken zu breit für die Sturmmaske. Bruder, bist du bereit? Bruder, ich bin bereit. Wir waren zu lange weg. Es wird Zeit.